Dieser Spaziergang im Wald, das inspiriert mich hier. Es knackst hier ständig. Ich denke ständig, jetzt kommt ein Jogger vorbei, jemand mit Hund. Aber es ist nur Wald. Die Wald macht hier wunderbare Geräusche. Jetzt, wenn du denkst an dir, ja, weißt du, Irmeli, ich habe auch ganz schöne Sprache. Aber da gibt es so komische Geräusche wie in meine schöne Rede. Hättest du da eine Lösung, wie ich wunderbar schön fließend sprechen könnte? Ja, ich habe da eine Lösung. Schau einfach auf meine Webseite vorbei, irmeli.info, und wir reden danach weiter.